Der Purline Tornado Bioethanolkamin PTL 200 erzeugt echte Flammen und verleiht sofortige Wärme, ohne dass ein Rauchabzug erforderlich ist. Dieser Kamin kann sowohl im Innenbereich als auch im Freien verwendet werden und bleibt dabei vollkommen sauber, ohne Rauch oder Asche zu produzieren. Dank seines kompakten Designs und seines geringen Gewichts ist er leicht zu transportieren und flexibel einsetzbar. Der Kamin besteht aus rostbeständigem Stahl und hitzebeständigem Glas, was ihn besonders langlebig und sicher macht. Der spezielle Tornado-Flammeneffekt sorgt für ein beeindruckendes visuelles Erlebnis und erhöht die Atmosphäre in jedem Raum. Der Bioethanolkamin arbeitet unabhängig von Gas oder Elektrizität und nutzt einen ökologischen flüssigen Brennstoff, der nur minimale Wasserdampfemissionen verursacht.